Auch wenn sich der neuerliche Devstream zum Thema Wirtschaft und Forschung eher an Einsteiger und Neulinge richtete, die mit der Marke Die Siedler eher keine romantischen Kindheitserinnerungen verbinden, konnte man trotzdem das ein oder andere Neue ausmachen, was ich für euch in den Die Siedler News wie gewohnt zusammengefasst habe. Wie bereits in den letzten Die Siedler News berichtet, versucht man aktuell noch auf den letzten Drücker Content für die nicht zu unterschätzende Gruppe der Singleplayer, Schönbauer und einfach nur vor sich hin Siedler zu schaffen. So hat man jetzt die 1 gegen 1 Map Friedhof so umgebaut, dass sie auch alleine gespielt werden kann, beziehungsweise die KI nicht in der Lage ist, euch anzugreifen, beziehungsweise euch die komplette Partie in Ruhe lässt. Was sich wahrscheinlich für viele, inklusive mir, als gähnend langweilig anhört, wurde durchaus lautstark gefordert und nun immerhin auf einer Map integriert. Jedenfalls ist hier euer untergeordnetes Ziel, in 4 Stunden das Maximum an Siedlern zu erreichen, welches leider immer noch bei bescheidenen 500 liegt. Außerdem sollt ihr in dieser Zeit 200 Truppen ausbilden und 200 Edelsteine einlagern. Inwieweit das mit lediglich einer Map beim Thema Langzeitmotivation punkten kann, sei mal dahingestellt. Abseits davon konnten wir einen genaueren Blick auf die überarbeitete Akademie werfen. In dieser stehen uns nach dem Bau 2 Tech-Trees mit Schutz und Bauen zur Verfügung, in denen wir forschen können. Zudem könnt ihr euch für einen dritten entscheiden und diesen gegen Güter freischalten. Hier gibt es zum Beispiel Verwaltung, der mit 5 Werkzeugen und einer Waffe freigeschaltet werden kann. In dieser könnt ihr weitere Goodies für eure Truppen freischalten und die Verteidigung eurer Siedlung optimieren. Mit Bürger schaltet ihr Dinge wie die Landeserweiterung durch Gebäude frei und verbessert die Logistik in großen Siedlungen, und mit Maschinenbau forscht ihr an Optimierungen für Gebäude. Im sofort verfügbaren Tech-Tree Bauen lässt sich zunächst leichte Materialien und Werkzeuggürtel erforschen. Leichte Materialien erhöht die Laufgeschwindigkeit eurer Siedler um 25% und gibt ihnen zusätzlich 20 Lebenspunkte, wenn ihr bereit seid, hierfür 3 Werkzeuge zu investieren. Für weitere 4 Werkzeuge könnt ihr hier dann nochmals um 25% Laufgeschwindigkeit und 120 Lebenspunkte erhöhen. Werkzeuggürtel lassen eure Ingenieure für 3 Stein- und 6 Holzstämme 1 Sekunde schneller Land erschließen. Sobald ihr leichte Materialien erforscht habt, steht euch auf Stufe 2 der Punkt Schnickschnack zur Verfügung und optimiert für 14 Bretter eure Lockvögel. Daneben gibt es auf Stufe 2 mit robuste Konstruktion die Möglichkeit, euren Gebäuden für 12 Steine 200 Lebenspunkte zusätzlich zu spendieren. Auf Level 3 gibt es hier unter anderem meisterhafte Tischler, die all euren Wohnhäusern weiteren Lebensraum für einen zusätzlichen Siedler bereitstellen. Kostenpunkt, 3 Werkzeuge und 12 Brote. Auf Stufe 4 könnt ihr dann unter anderem mit Quartiermeister den Cooldown für neue Siedler um 40% senken, müsst aber auch hier teure 20 Brote und vor allem 400 Goldmünzen investieren. Im lila Tech-Tree Schutz könnt ihr auf Level 2 eure Ritualisten verbessern, die für sündhaft teure 60 Diamanten dann 50 extra Lebenspunkte pro Sekunde heilen können. Mit Schlamm auf Stufe 3 schaltet ihr den Zauber ebenfalls für Ritualisten frei. Diese können dann ein Gebiet mit Schlamm eindecken, in dem die Feinde 50% langsamer laufen. Der Effekt hält 6 Sekunden an und kostet neben 60 Diamanten auch 14 Fische. Auf Level 4 gibt es dann für die Ritualisten auch den Zauber Heulen. Mit diesem lässt sich der Angriffsschaden der eigenen Truppen und der Verbündeten für 10 Sekunden in seinem Wirkungsradius auf 50% erhöhen. Also ziemlich viel, daher kostet er auch ziemlich viel mit 150 Diamanten und 7 Fleisch und steht zudem relativ spät zur Verfügung. Im grünen Tech-Tree Verwaltung gibt es dann auf Stufe 4 ebenfalls mächtige Dinge, wie die Möglichkeit, dass eure Truppen auf neutralem Land Gegenstände einsammeln können und diese dann direkt im nächsten Warenlager landen. Erwähnenswert beim Tech-Tree Bürger wäre dann noch die Möglichkeit zu erforschen, dass Eselkarren auf dem normalen Feldwegen fahren können und so Steinstraßen de facto überflüssig machen. Und abschließend bietet Maschinenbau unter anderem den Forschungspunkt natürliche Abdeckung, mit dem eure Truppen dann in einem Wald 15% weniger Schaden nehmen, was die taktische Vielfalt fördern soll. Insgesamt natürlich immer noch sehr lückenhaft, aber immerhin ein guter erster Eindruck, dass sich im Gegensatz zur Beta der Bau einer Akademie jetzt durchaus lohnen könnte. Wie gefällt euch die neue Akademie und allgemein der Forschungspart von Die Siedler Neue Allianzen? Haut doch mal in die Tasten und schreibt mir das in die Kommentare, würde mich doch sehr interessieren.
Jo, damit scheint man jetzt die Hosen soweit runtergelassen zu haben, dass die Siedler-News-Schauer eigentlich alle relevanten Punkte zum neuen Die Siedler Intus haben. Ein Livestream von Ubisoft soll es noch vor dem Release geben, das Thema ist allerdings hier noch nicht bekannt. In diesem Sinne wieder einmal danke fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal.